Gedichte von der Wollust des Dichtens in Worte gefasst. Cagliari. Die Ameise deiner Adern greift meine Sehnsüchte, wenn ich das beschreibe, was ein Mittag verschweigt. Singt dich selbst Caruso, meine Zeile wird besser im Stein deines Gesichts. Die Natur ist sinnloser, ein sehr blaues Wasser. Setz dir Bögen, Cagliari. Karnak. Viele verbrannte Lebensläufe, Druiden, der Aschenbecher euch. Ich aber, ach, bin noch Student, Sperling der Stadt der Türme. Auf einem Vogelbein hocke ich, ohne audiovisuelle Erfahrung. Durch den Rockärmel der Magie spähe ich nach uralten Echos. Irgendwo. Frag mich um meinen Namen. Ich will in dir beichten. Kein Ort ist mir ähnlich. Bin Honig unter Kanditen. Bin vergoldeter Zuckerhut. Eigentlich bin ich Biene. Wabengebilde, Immenhäusle. Eigentlich bin ich Brief, Adresse, Postporto, Stempel. Ich antworte dir wie Noah. Ein Rebstock, ein Zauberer. Sieh, ich verändere mich. Caruso besingt mich als Kolibri, Turteltaube, ach. Robinson schilt mich als Natter, Scarabäus, Mikrobe. Bin Eiland im Weltenall, bin Kraft echter Aktien, des Altai Nashorn, das Gnu des Ural, der Gobi Makaki. Kein Spiegel wirft mich, kein Film zeigt mich auf, ich bin der Ort nirgendwo. Jerusalem, du Rotweinspur auf einem Liebesbrief, Jerusalem, Jahwe behüte, hast keine Lackstiefel nötig, um Allahs Zehen noch Jesu Überbein zu verbergen. Sag an, wie gibst du dich in deinem Abendlicht, nachdem du den Tag mit Mandelseifen weitgehend entfernt hast? Jerusalem, du Rotweinspur auf einem Liebesbrief, deine Taxis und Busse sind klarerweise mit dem Namen Gottes dreier Weltreligionen durchnummeriert. Wer würde dich, der dich nie gesehen, nicht doch vermissen und deine Winkelgässchengassen über dem Stadtplan nachweinen? Listun Varna, die Oboe, ist der Weißdorn unter den Instrumenten. Die menschliche Poesie aber, der Meister der Tagebücher, wenn der Westwind streift im Sommer der Gräser geäst, weht der Musik mir her, drauf die Schrift steht, beobachtete Handflächen. Tabrobane. Wenn die Kindheit fertig wird, nimmt sie die Tischtücher und faltet sie nett zusammen. Maritime Karten für kommende Fortreisen, in meinen eigenen Augen, die nicht anderer Leute Fixsterne oder Fenster sind, sondern Flugbares im Wind, Bewegliches zwischen den beiden starren Polen, die mich einfassen wie ein Links und Rechts. Zielort. Aus einem völligen Durcheinander erscheint mir dein sauberes Bild, ovales Blättchen oder Milchobjekt, ein Mittelpunkt, eine Pille wohl, ein Augeninneres könnte es sein, wie ich es eben drehe. Es beruht, noch ehe Berührung zustande kommt, flimmert bereits die Ankunftszeit meines Betastetseins in Ziffern, in der Tiefe seines Bauches, nach Wörteralgen taucht der Dichter am weißen Strand des Papieres, spreitet er sie zum Trocknen aus. Es wird gebeten, das Seegras nicht von seiner Zeit zu wenden. Danke. Den Horizont überschreiten. Ein Wald hinter einem Wald, der vor einem Wald liegt. Wer geht in ihm herum? Wer tritt in ihm auf Pilze, Beeren? Obgleich man viele Dinge über diesen Wald erzählt, man weiß von ihnen nie, ob sie stimmen, ob sie erfunden sind.
Wenn der Wald hier schweigt, hört man die Glocken. Aber der Wald liegt sehr einsam, keine Dörfer, keine Kirchspiele oder Städte, weit und breit. Nur ein Teich darin, sehr dunkelhäutig, sehr unergründlich. Du weißt nicht, wovon du redest, du bist allein, du ertappst dich unversehens beim Sprechen. Worte fern wie Glocken, fern wie die Tiefe des Teiches und ein Eichhorn, das dir jeglichen Vokal von den Lippen stiehlt. Was bleibt, ist ein dürres Gerüst, gleich der abgenadelten Fichte. Der Jagdruf des Zobels, der hier nicht haust, lässt Nester erzittern, eine exzellente Mahlzeit wäre es, aus weißem, zerbrechlichem Porzellan zu speisen. Man sagt, es sei ein wunderbares Vergnügen, durch die Länder zu reisen, die Wiesen zu begehen, die Wälder zu durchqueren. Die Waldrose zählt zu den schönsten, ist die Trösterin verliebter Botaniker, ist eine Windrose, die ihre zarten Blättlein in alle Richtungen verstreut. Über den Wald zielen verschiedene Wolken, in ständig sich ändernden Bildern, der Delfin, der Jaguar, das Geweih des Hirsches, der zerfallende Aschenkrug, die fast menschliche Figur. Der Geschmack des Waldes ist an gewissen Stellen wie der Geruch der besonnten Himbeere, an anderen Stellen wie der Schatten beregneter Pilze. Du weißt nicht, wovon du redest, aber du erkennst den Geruch, den Geschmack und die Schatten deiner Worte, der mörderische Strahl, der Pfeil im dichten Wald, geht er nur 7 Bäume tief, dann kopuliert er mit der Rinde des 8. Ein paradiesisches Irrsal dem Flüchtenden. Du bist der unreinen Lust der Jagd nicht verbunden. Viele Sonnen hast du gesehen, wie gute Pfeile trafen ihre Strahlen, drangen ein mit feiner, wohltuender Wärme. Auf dem Teich schwimmen auch die weißen Blüten, es nagt sie kein Wurm, keine Schnecke. Deine Hand wird nicht müde, über Laubiges zu streichen, über den saftigen Farn, über Moos und die tauigen Blätter der Koniferen. Eine goldene Leiter baut dir die Sonne an die Brust, ein Geschwister des Regenbogens.